Johnny, sixth place in Zweibrücken. Johnny, sechster Platz in Zweibrücken, sechster Platz hier, also unter den Top 10. Zufrieden oder nicht ganz so? Nein, ich bin nicht wirklich zufrieden. Ich denke, ich kann im Moment mit der Spitze nicht ganz mithalten, hoffe aber bald aufzuschließen. Gestern im Regentraining lief es ganz gut und auch das heutige Warm-up war okay. Ruben, zweites Rennevent, zum ersten Mal auf dem Hockenheimring. Was sind deine Erfahrungen nach dem ersten Lauf? Ich bin froh, das Rennen hier beendet zu haben. Wir hatten in Zweibrücken jede Menge Probleme. Probleme jeglicher Art. Das Wetter, die Maschine war neu für mich, die Reifen, das Team, es gab Sprachprobleme. Der Kurs in Zweibrücken war nicht gerade perfekt, wie zum Beispiel die Farbmarkierungen auf der Strecke. Andreas, irgendwie klingt deine Maschine ein bisschen komisch und wir hatten so das Gefühl, er kommt nicht richtig in Tritt. War das richtig? Na, das Motorrad hat schon funktioniert, aber wir waren wahrscheinlich mit den Reifen, habe ich den zu weichen Reifen verwendet und habe dann zum Schluss eigentlich das Tempo ein bisschen senken müssen. Ja, und man aus der dritten Startreihe von 11. Startplatz, also das ist schon echt ideal eigentlich. Das sind die idealen Voraussetzungen auf jeden Fall nicht. Aber ich bin zufrieden. Also ein vierter Platz ist besser als gar nichts. Und am Nachmittag schauen wir, dass wir die richtigen Reifen montieren und vielleicht gelingt mir vielleicht ein Stockplatz, also unter die ersten drei, und dann wären wir mit diesem Wochenende zufrieden. Juha, du bist der beste Privatfahrer. Stimmt es, dass du überhaupt nur ein Setup verwendest und wenn ja, warum bist du so schnell? Ich weiß es nicht. Ich weiß wirklich nicht, was über den Winter passiert ist. Im letzten Jahr lief es ein bisschen besser im Vergleich zu den Vorjahren, aber jetzt habe ich keine Ahnung, was wir im Winter geleistet haben, denn es läuft einfach zu gut. It goes like too good. Der zweite Tipp des Tages kommt von Walter Gottschick, dem Chefredakteur der Zeitschrift Motorrad. Herr Gottschick, wie geht's aus? Ja, ich glaube, dass der Jochen Schmid gewinnt, denn er hat mit 238 die schnellste Maschine. Zweiter wird wahrscheinlich wieder der Christer Lindholm und ich würde mich freuen, wenn der Udo Mark trotz seiner Fußverletzung so heroisch kämpft wie im ersten Lauf und wieder Dritter wird. Also, das die Aussichten eines Fachmanns auf den zweiten Lauf hier. Es geht wieder über 25 Runden. Es ist ein trockenes Rennen. Es wurde doch deutlich trockener. Also man kann davon ausgehen, dass die gesamte Spur auch zu nutzen ist, während es hier in die Aufwärmrunde geht. Noch einmal die Porträts der ersten vier im Bild. Jochen Schmid, Christer Lindholm, dann Roger Kellenberger auf der einzigen Honda. Ich habe es schon mehrfach erwähnt. Und Michi Rutroff, der nicht im Team Alpha Technik Suzuki fährt, sondern in einem eigenen Team auf einer Ducati. Start Reihe 2 international mit Juha Berner, Johnny Eckerold, Udo Mark und Ruben Schaus. Dann Kitsch, Heidger, Mecklau, Kraus, Adrava, Guderian, Leuthard, John, Witztum, Schneider, Demperl, Hüber, Wolfsteiner, Manz, Skora, Latazis, Wassermann, Fahrt, Mendel und Häusle. Und die letzte Reihe wird komplettiert von Hafner und Spitz. Sie sehen, es ist aber noch etwas frischer geworden, auch wenn der Asphalt hier gleich warm ist. Und da hat schon der erste Probleme. Das ist Johnny Eckerold, der Teamkollege von Jochen Schmid, der Südafrikaner. Ihm ist die Maschine ausgegangen. Er gestikuliert, will angeschoben werden. Das wird man auch mal ganz kurz probieren. Aber lange wird sich das die Rennleitung nicht anschauen und er wird auch schon rausgewunken. Schade. Einer im Team Kawasaki Green bereits draußen. In wenigen Sekunden ist es soweit. Vierter Lauf zur Pro Superbike 98. Der Start ist erfolgt. Christer Lindholm kommt jetzt am besten weg. Udo Mark gleich dahinter und Jochen Schmid, dann Kellenberger, Rutroff, auch die 99, Harald Kitsch ist gut weggekommen, wenn ich das richtig gesehen habe, und auch Ruben Xaus, rechts von ihm dann innen durch, noch Andi Mecklau. Also Lindholm, Mark, Schmid, Kitsch mit der 99, da geht aber Andi Mecklau innen vorbei. Dann Kellenberger, Rutroff, Xaus, Berner, noch hinter Frank Heidger. Mit der 16, das ist Lothar Kraus gewesen.
Und das der Andi Mecklau. Er liegt wieder an dieser 4. Stelle. Während hier Udo Mark versucht anzugreifen. Kellenberger, dahinter Rudroff. Und dann Rubin Ksaus. Also ähnliche Konstellation wie im ersten Lauf. Allerdings Andi Mecklau ist wesentlich näher da. Hat wieder einen hervorragenden Start gehabt, während Jochen Schmidt hier innen an Udo Mark vorbeigehen kann. Die beiden berühren sich ganz leicht. Und da wird Udo Mark mit etwas Respekt an die Sache rangehen mit seinem kaputten rechten Fuß. Er war schon nach dem ersten Lauf fix und fertig und blass im Gesicht, der Udo. Bin ich gespannt, wie er sich hier schlagen kann. In diesem wirklich eindrucksvoll starken Quartett. Und hier, Jochen Schmidt setzt sich innen rein, schafft's nicht ganz. Lindholm bleibt vorn. Auf der Geraden kann dann der Jochen wieder seine Power ausspielen. Und Udo Mark, der absolute Mann des Tages für mich. Was er mit einer dermaßenen Verletzung hier leistet, zum ersten Mal auf der Maschine, hier in der Meisterschaft zumindest. Natürlich hat er schon viel trainiert und nun geht, wie erwartet, Jochen Schmidt nach Start und Ziel in der Nordkurve vorbei. Und Christer Lindholm hat bereits wieder gekontert. In den Kurven ist er der schnellere Mann. Während sich Udo Mark und Andi Mecklau das aus sicherer Distanz erstmal anschauen. Und der Andi mit der schnellsten Runde zunächst im Rennen. Oh, was war das? Da hat es Jochen Schmidt probiert, wäre aber beinahe auf die Maschine von Christer draufgeknallt, hat abbremsen müssen und in dem Moment zieht Udo Mark vorbei. Jetzt bleibt die Frage, wie lange der Udo sich an diesem 2. Platz halten kann. Ich vermute, das könnte sich bereits jetzt wieder ändern. Ja, der Jochen geht im Windschatten am Udo vorbei. Leicht und locker. Das war's wieder. Die alte Reihenfolge ist wiederhergestellt. Während hier Andi Mecklau noch versucht, einen Angriff außen zu starten, kann nicht gut gehen. Im Hintergrund sahen Sie noch Michi Rudroff. Und Roger Kellenberger geht mir etwas ab. Der Spanier Rubin Ksaus war eben noch im Bild zu sehen. Und der Jochen rückt dem Christer wieder auf den Pelz. Udo bleibt dran. Andi kann nicht ganz folgen. Also wir haben Yamaha, Kawasaki, Suzuki und Ducati. Und wieder eine Ducati von Michi Rudroff, der innerhalb von 2 Wochen seine Maschine mit ein paar Spätzeln, wie das in Bayern so heißt, zusammengebaut hat. Und ja, es war gerade ein kurzer Angriff vom Jochen. Christer Lindholm konnte eben noch gegenhalten. Ja, und mir sagte der Michi Rudroff, am Freitag saß ich zum ersten Mal auf der Maschine. Was brauche ich? Trainingskilometer. Wenn das Bike funktioniert, bin ich da. Und er möchte endlich mal aufs Podest fahren. Ob ihm dies heute gelingen wird, steht in den Sternen. Ich glaube es eher nicht. Aber das kommt noch, während hier Udo Mark versucht, außen Jochen Schmidt zu attackieren. Das kann nicht funktionieren. Aber offenbar die Einspritzer Suzuki in den Kurven auch sehr, sehr stark. In den mittleren Drehzahlbereichen. Noch 7 Runden, konzentrieren wir uns auf die Endphase. Und da ist es passiert. Jochen Schmidt übernimmt die Führung vor Christer Lindholm, Udo Mark und Andreas Mecklau. Wieder mal der Geschwindigkeitsüberschuss und ich wartete bereits auf den Konter von Lindholm. Der gelang ihm diesmal nicht. Und jetzt dürfen wir gespannt sein, ob er da dagegenhalten kann, während wir hier
das Feld um Juha Bernal mit der 9, das ist Frank Heidka, 12 Paul Leuthardt und 99 die Harald Kitsch. Kurz ein Blick auf das Feld um Platz 8 bis 11 dürfte das ungefähr sein. Allmählich müssten die Überrundungen losgehen. Und Jochen Schmidt kann sich doch schon einen kleinen respektablen Abstand verschaffen, Vorsprung verschaffen. Hier geht's los. Auwe, das ist Samuel Drumminger mit der 39, der hier Jochen Schmidt etwas im Wege ist. Jetzt ist er durch. Der große Pulk und hier rechts sehen Sie Jochen Schmidt mit der 4. Die Fahrer haben sich sehr positiv geäußert über die Umsicht der Fahrer, die nicht ganz vorne dabei sind. Es ist hier alles gut gegangen. Und damit die schnellste Runde für Jochen Schmidt. Und da ist er gleich 1,3 Sekunden schneller als die Trainingsbestzeit, ebenfalls von ihm. Das war auch reichlich knapp. Hier im Bild, das ist Robert Hüber vom Heinrich Meier Racing Team. Der beste Rookie, 97. Und mit der Startnummer 12 Paul Leuthardt. Und da ist die 8 Robert Hüber im Dreck. Hat er sich etwas übernommen. Und wieder zurück zur Spitze Schmidt und Lindholm. Und der Abstand hat sich da im Pulk doch etwas aufgetan. So, hier sehen Sie links Schmidt und Mecklau, die 17 und die 13. Das ist die Gefahr bei den Überrundungen. Wer da nicht ganz vorne dran ist, zieht oft den kürzeren. Lindholm kann noch folgen. Aber ich meine, das reicht nicht mehr für Christa Lindholm, den Jochen Schmidt hier noch zu kriegen. Da hat er doch auch im Pulk der Überrundungen zu viel Zeit verloren. Wobei, was soll's? Die beiden nehmen sich nichts. Jeweils einmal Erster und einmal Zweiter. Also könnte am Schluss dieser 7 Punkte Abstand, dieser 7 Punkte Vorsprung für Jochen Schmidt auch nach Hockenheim erhalten bleiben, während es hier in die letzte Runde geht. Wenn er das Ding nach Hause fährt, Jochen Schmidt, hat er 2 Siege in dieser Saison und 2 zweite Plätze. Das ist doch beachtlich in 4 Rennen. Respekt vor dem 34-jährigen Backnanger, aber auch Respekt vor seinem Cheftechniker Kurt Stückle, der die ZX7RR aus den Beständen vom WM-Team von Harald Eckel mit 97er Fahrwerk von Simon Crafar so schnell gemacht hat. Auch wenn der Johnny Akeroyd noch nicht so ganz die Erwartungen erfüllen kann, Teamchef Manfred John kann sich dennoch auf die Schenkel klopfen. Tolle Leistung von seinem Nummer-1-Fahrer, darf man wohl so sagen. Der natürlich absolut auf die Meisterschaft fährt. Ein anderes Thema gibt es für den Jochen nicht. Muss nur aufpassen, dass er hier alles gut geht mit den Überrundungen. Und das war's gewesen. Jochen Schmidt gewinnt den zweiten Lauf hier bei der zweiten Runde der Pro Superbike 98 auf dem kleinen Kurs in Hockenheim. Tolle Leistung. Christa Lindholm wird Zweiter. Hier sehen Sie es, Andi Meckler auf 3, Udo Mark auf 4 und Roger Kellenberger auf 5. Auf 6 Ruben Xaus, Michi Rudroff, 7, 8 Juha Berner, Frank Heitzker und Harald Kitsch. Auf 11 Hüber Eckerolz, hat sich doch noch vorgefahren, Manz, Guderian und Leuthardt. Das die Fahrer in den Punkten und Paul Leuthardt wurde noch kurz vor knapp überrundet von Jochen Schmidt, dem Gewinner dieses Rennens hier.
Der Sieger des zweiten Umlaufes, Jochen Schmid. Jochen, das war ein Heidenfight zwischen dir und Christa Lindholm und dann gab es aber doch einen ziemlich großen Abstand, bevor die Überrundungen angefangen haben. Wie ging das überhaupt? Wie hast du das geschafft? Nun, meine Taktik war eigentlich die, ich wollte unbedingt an führender Position sein, wenn die Überrundungen losgehen. Deswegen haben uns beide gegenseitig wirklich immer sehr, sehr hart ausgebremst. Der Christa hatte bestimmt den gleichen Plan, aber ich war am Ende der Glücklichere. Und ich habe dann erst mitbekommen, wo ich durch den Pult durch war, konnte ich mich wieder auf meine Boxentafel konzentrieren. Und da sah ich, okay, ich komme jetzt weg. Und dann habe ich eben versucht, meine Rundenzeiten konstant zu halten. Und das hat hervorragend geklappt. Und der Sitz hat gehoben diesmal. Ja, ich muss meinem Mechaniker ein Kompliment machen. Ich meine nicht nur wegen dem Sitz. Die Maschine war einfach nach dem verregneten Training jetzt fürs Trockene perfekt. Christa, congratulations. Christa, Gratulation zum zweiten Platz. Es war ein hartes und schönes Duell zwischen dir und Jochen, aber gegen Ende hattest du keine Chance. Was war passiert? Ich versuchte, meine Trümpfe auszuspielen, indem ich ihn außen überholen wollte, um ihn zu erschrecken. Aber da lag viel Dreck auf der Spur und ich verlor an Boden. Beim Versuch in der nächsten Kurve ging es nicht viel besser und dann stand ein ganzer Haufen Fahrer zum Überrunden an. Und wenn du einen solchen Pulk zwischen dir und dem vor dir liegenden Fahrer hast, ist es verdammt schwer dran zu bleiben. Aber du bist doch mit dem Wochenende zufrieden? Ja, es lief prima. Wir liegen gerade mal 7 Punkte zurück. Es gibt neue Regeln, daher schaue ich positiv nach vorn. Es sind noch eine Menge Rennen zu fahren. Der Andreas Meckler hat nach dem ersten Lauf gesagt, ich fahre im zweiten Lauf aufs Podium. Er hat es geschafft. Herzlichen Glückwunsch zum 3. Platz. Aber zwischen dir und dem Udo, da ging es auch heiß her. Ja, am Anfang war es extrem spannend, wir 4, also Jochen und Lindholm und Udo und ich. Also, es war wirklich ein harter Fight und dann ist es leider gekommen, dass wir auf die Überrunden aufgelaufen sind und dann haben wir Probleme gehabt. Ich glaube, der Udo hat wirklich die schlechteste Linie gehabt. Ich bin innen vorbei und es war halt 10 Fahrer zu überholen in 2 Runden. Das war ein bisschen nicht optimal, glaube ich. Machen die Fahrer denn wirklich Platz? Sehen die euch oder müsst ihr da ein bisschen Zeichen geben, ein bisschen antitschen? Ja, verschieden. Einer sieht sofort die blaue Flagge, macht Platz, hebt die Hand und zeigt, ob du vorbeifahren kannst. Andere sind so eifrig und im Gefecht, übersehen eins und dann muss man sich anstellen. Und ja, es war diesmal sicher ein paar Mal hier wirklich an der Grenze, aber ja, mit dem muss man leben. Und ich glaube, diesmal hat der Udo das Schlechtere losgezogen beim Überrunden. Und hier der Mann des Tages, Udo Mark auf seiner Suzuki. Er musste später heruntergehoben werden. Hervorragendes Ergebnis, einmal Dritter auf dem Podium und einmal Vierter heute. Und das unter diesen Umständen. Sie sehen, wie er humpelt. Udo, nach 2 Brücken bist du jetzt wieder dabei, also wieder aktiv, 3., 4. Lauf. Zunächst die Frage, wie geht's dir gesundheitlich? Wie du siehst, geht es mir nicht sonderlich gut, aber ich bin sehr, sehr glücklich, dass ich hier überhaupt Motorrad fahren kann. Also ich muss mich hier ganz herzlich beim Professor Mutschler aus Homburg bedanken und natürlich beim Team vom Professor Klümper in Freiburg, die mich wieder auf die Beine gestellt haben. Sympathischer Knabe und hier ein Blick auf die Siegerehrung. Jochen Schmid in der Mitte, rechts Andi Mecklau und links Christa Lindholm. Ich müsste es umgekehrt sagen, der zweite ist Christa Lindholm und dann der Andi auf dem 3. Platz. Für ihn ein fantastisches Ergebnis. Ja, Gratulation an alle. Es war ein heißer Tanz hier. Und diese 3 und Udo Mark, muss man so sagen, waren die Hauptdarsteller heute hier in Hockenheim. Hoffen wir, dass dieser Fight so oder ähnlich weitergeht, um die Meisterschaft auch spannend zu halten. Im Moment bleibt sie. Jochen Schmid geht mit 90 Punkten an den Salzburgring und Christa Lindholm mit 83, also der Abstand von 7 Punkten bleibt gewahrt. 2 Siege für Jochen Schmid, 2 zweite Plätze für ihn. Christa Lindholm ebenfalls 2 Siege, einen zweiten und einen 4. Dieser kleine Ausrutscher von 2 Brücken. Und hier die Teams und Freunde und Kollegen und auch einige Zuschauer. Ein Blick auf den Sieger des 2. Rennens, einen überglücklichen Jochen Schmid auf seiner Kawasaki. Hier nochmal der Punktestand. 7 Punkte zwischen
Schmid und Lindholm 90:83. Dann Roger Kellenberger, hervorragend in diese Saison gestartet. Also sowas gab es bei ihm noch nie, muss man schon sagen. Andy Mecklau auch noch in Schlagdistanz und Kirk McCarthy, naja, der Mann ist nicht mehr dabei. Aber Juha Berner als der beste Privatier. Immerhin 2 8. Plätze hat er heute geschafft. Udo Mark auf dem Vormarsch mit 29 Pünktchen. Immerhin mit diesem gesundheitlichen Handicap. Johnny Akerold nur ein 8. Platz in Anführungszeichen. Und hier sehen Sie die Konstrukteurswertung. Und mit dem Blick auf diese Tabellen darf ich mich von Ihnen hier aus Hockenheim verabschieden. Es waren 2 spannende Läufe, wie ich meine. Ich hoffe, Ihnen hat es auch gefallen und würde mich freuen, wenn wir uns wiedersehen und wieder hören würden am Salzburgring am Pfingsten. Zum nächsten Lauf der Pro Superbike 98 bedanke mich für Ihr Interesse und gebe zurück zur Conny. So, liebe Zuschauer, wir sind am Ende dieser Übertragung des 2. Pro Superbike-Laufes vom Hockenheimring. Sie haben gesehen, jetzt zu Ende des Rennens kommt die Sonne raus. Naja, schau mal, vielleicht wird es Ende des Monats in Salzburg etwas besser vom Wetter her. Und Sie sehen, so langsam wird das Ganze hier etwas relaxter. Man räumt zusammen, man baut alles auseinander und dann geht es weiter. Ende des Monats zum nächsten Rennen auf dem Salzburgring. Und wir sind natürlich wieder für Sie live dabei. Bis dahin wünschen wir Ihnen alles Gute. Tschüss. Just